Hey zusammen und herzlich willkommen da bei einem neuen Video vom CH Rudi. Ja, es könnte sein, dass ihr wieder mal meinen Laptop im Hintergrund ein bisschen brummen hört. Er ist jetzt 3 Jahre alt und ich habe ihn für, ich weiß nicht, 1000 Franken oder so gekauft. Ist ja egal. Ist nicht so teuer gewesen, aber ja, ist schon nicht schlecht für den Preis. Ja, genau. Zum Gameplay: Es ist es richtig, richtig, richtig Herz-Camper Gameplay, wo mir er spielt letzte. Ich kann euch das einfach mal wieder zeigen und meine Meinung zum Campen einfach so äußern. Dann habe ich mit euch noch wieder über Kilby reden. Und ja, also erstmal zum Gameplay eben, es spiele mit der MP7 wie immer. Nicht ganz wie immer, so spiele ich auch mit der Sniper. Ich habe die jetzt übrigens bald auf Gold. Ja, ich werde vielleicht auch ein Video machen, wenn ich sie auf Gold habe. Also bald, ist ein grosses Wort. Ja, egal. Dann jetzt, was denkt ihr eigentlich zu der Kilby? Also so, Kilby so Knabenschiessen oder Dorfkilby oder was auch immer. Also, Knabenschiessen ist jetzt gerade, ich weiß nicht, wer alles von ihm in Zürich wohnt. Ich weiß auf jeden Fall, dass mit diesen neuen, also ich habe ja letztens so mit YouTuber auch von da, zum Beispiel mit dem Wally oder mit so ein paar, sind alle sehr nett, habe ich geskypt und da kommt fast keiner von Zürich. In dem Fall bin ich der Einzige, also darum bin ich mir nicht sicher. Oh, es laggt gerade das Gameplay, kann das sein? Oh, ist das bei euch auch so krass? Ja, egal. Boah. Scheiße. Ja, okay, egal. Ich hoffe mal, es ist nachher nicht so. Also, und eben, also ich wohne jetzt da halt in so einem, also im Kanton Zürich, also in eher so einer Kleinstadt halt. Und ja, da haben wir halt jedes Jahr auch noch Dorfkilbi und die ist um die genau gleiche Zeit, wie das Knabenschiessen ist. Das ist halt ein bisschen das Problem. Das Problem daran ist eben ja, dass man sich mal entscheiden, ob man an Dorfkilbi oder als Knabenschiessen geht. Ich habe mich jetzt eigentlich meistens für Dorfkilbi entschieden und erst letztes Jahr jetzt fürs Knabenschiessen, einfach nur zum Schiessen, nachher wieder zurückgehen. Und ja, das Jahr habe ich eigentlich auch wieder als Knabenschiessen gehen, aber irgendwie, ja, irgendwie hat es mich dann noch ein bisschen angeschissen, weil ich habe mich auch vergessen anzumelden. Ich hätte mich dort noch müssen die riesige Menschenmenge anstellen. Jetzt muss ich mich nochmal anmelden, also dort vor Ort, und das hat mich irgendwie auch ein bisschen belastet, darum, ja, irgendwie habe ich einfach keine Lust mehr gehabt. Und ja, dann sind wir einfach so ein bisschen an der Dorfkilbi sind wir halt ein bisschen gewesen, so ein bisschen chillt und so. Ja, dann habe ich gemerkt, dass ich da ein Geschütz nicht kann anstellen. Ja, pff, ich habe halt gerade nichts Besseres zu tun gehabt, also ich habe, glaube ich, irgendetwas nebenbei gemacht oder so, oder nebenbei noch ein YouTube-Video geschaut oder so. Und dann habe ich halt einfach nebenbei so ein bisschen gecampt bei Free for All, ich habe gerade Lust gehabt. Ich habe mich ja gar nicht vorbereitet mit den Streaks, ich habe einfach gedacht, ja komm, gehst einfach mal rein, ich habe gerade Lust. Und dann habe ich halt das gespielt. Ich habe mir jetzt auch nicht so Mühe gegeben, also es geht so. Ich habe mir Freude gehabt am Spielen. Und ja, ich finde es jetzt auch so ein bisschen hektisch, immer wieder das Geschütz verstellen. Und ja, also, genau, das Campen sonst. Also es regt mich eigentlich auf, wenn Leute campen, so wie ich jetzt. Also ich finde es, ja, okay, es ist okay, wenn man mal campt. Oder ein bisschen am gleichen Ort von der Map rumrennt. Es gibt ja Leute, die nicht das dann patrouillieren. Also ich campe nicht, ich patrouilliere. Das finde ich auch mal ganz geil, wenn das jemand sagt. Und ja, keine Ahnung, also ich finde es jetzt persönlich nicht so schlimm, weil einmal, wenn ich gerade nichts Besseres zu tun habe oder so ein YouTube-Video schaue und gerade Lust habe, zum ein bisschen zocken oder so, dann mache ich das auch. Ja, eben, ich bin jetzt am PC auch immer ein bisschen besser geworden, es macht mir jetzt langsam richtig Spaß am PC. Ich kaufe mir gar kein HDPVR. Ist auch nicht gewesen, ich habe das als Angebot bekommen. Willst du meine kaufen, aber ja, ich bleibe jetzt beim PC. Ich kaufe mir jetzt einen, ja, ich kaufe mir vielleicht auch einen neuen, ich muss schauen. Und ja, meine Geschütze gehen da ein paar Mal kaputt und so. Und ja, aber wie gesagt, mir hat es einfach sehr Spaß gemacht, das Gameplay zu spielen. Mir ist jetzt bewusst, dass ich vielleicht ein bisschen gehatet werde wegen dem Gameplay, aber ja, finde ich, es macht Spaß, das anzuschauen, weil es ist so richtig noobig und schlecht und ja, keine Ahnung, es macht euch sicher Spaß. Dann ja, eben, der Robin the Magister, das Meinungsvideo ist bei mir auch sehr gut angekommen, habe ich gemerkt. Ich finde das cool, weil, glaube ich, keines von meinen Videos hat bis jetzt eine negative Bewertung. Aber das sollte jetzt kein irgendwie Anstupf sein, um eine negative Bewertung zu geben. Nein, bitte nicht. Ist mir nur gerade so aufgefallen. Dann, ja, was soll ich euch noch erzählen? Nächstes Mal wird es vielleicht ein Dual mit dem Bali geben. Und ja, Ich finde auch, er bringt auch sehr gute Themen auf. Ich würde es auch mal. Also eben, jemand hat jetzt eins mehr im Kommentar geschrieben, will mehr Meinungsvideos sehen. Da wäre ich natürlich auch dabei. Und also könnt ihr sonst da nochmal drüber abstimmen, also wenn überhaupt jemand einen Kommentar schreibt, ob ihr das nochmal wollt sehen. Da kommt jetzt ein ganz hässlicher Tod, wie ich mich daran erinnere. Ja. Ja genau, also jetzt geht es, glaube ich, so ein bisschen lang weiter ohne Kill, aber ist egal, hört mir einfach zu. Eben, stimmt bitte in den Kommentaren noch drüber ab, also wenn ihr überhaupt jemand beschreibt, ob ihr noch mehr Videos wollt sehen, ja, so Meinungsvideos. Und ja, ihr könnt mir sonst auch Privatnachricht schreiben, wenn ihr auch einen Schweizer Commentary-Kanal habt und ah, gerne so etwas wollt sehen. Oder gerne wollt, dass ich euren Kanal auch mal vorstelle. Könnt ihr mir einfach eine Privatnachricht schreiben: „Ja, schaut doch mir mal meinen Kanal an.“ Und dann schaue ich mal euren Kanal an und ja, also die Bedingung ist einfach, ihr müsstet also schweizerdeutsche Videos machen. Paar, also schon ein paar. Und ja, mindestens zwei Videos oder so auf dem Kanal. Aber das werden wahrscheinlich alle haben. Und sonst, ja, ich empfehle einfach allen, die Lust haben, so einen Schweizer Commentary-Kanal zu erstellen, weil es macht echt richtig, richtig Spaß und ja, ich finde es einfach cool. Ich habe jetzt auch angefangen und es macht mir richtig, richtig Spaß. Und einfach mal so ein bisschen zu spielen, wenn man mal das Gameplay hat, wo, ja, ich mache nicht so gute Gameplays und sonst, ja, dann redest halt einfach ein bisschen etwas dazu, was gerade Lust hast. Nächstes Mal kommt wahrscheinlich das Thema Frauen, also wie dass wir, also ich meine nicht so wegen Aussehen und so, was die Frauen darüber denken und so und was wir darüber denken. Und ja, dann wär's das jetzt auch gewesen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Abend oder Mittag oder Morgen. Ciao zusammen.